Was ist eigentlich los mit dir, Jerry? Immer muss ich mich um alles kümmern. Man muss doch einen Plan haben. Warum muss ich immer die Vernünftige von uns beiden sein? Wieso kann ich nicht die süße, unbekümmerte Ihrin sein, die den ganzen Tag fröhlich singt? Weil überall die Hunde jaulen, wenn du anfängst zu singen. Ich liebe dich so sehr. Du musst immer bei mir bleiben. Ich werde dich nie verlassen. Jerry Kennedys Leben mag vorbei sein, aber in unseren Herzen lebt er für immer weiter. Ich werde nie mehr meine Wohnung verlassen, bis ich alt und grau bin. Was ist das? Hey, Baby. Überraschung. Ich hab mir was ausgedacht. Ich hab dir Briefe geschrieben, die du auf allen möglichen Wegen erhalten wirst. Und du musst tun, was ich dir darin sage, okay? Nach dem Bestseller von Cecilia Ahern. Ich spüre dich, Jerry. Ich spüre dich immer noch. Ich bin bei dir, Baby. Wer macht ihr ein Geschenk? Du musst wieder an dich denken. Jerry hat für uns eine Reise nach Irland geplant. Das Geschenk, ihr Leben neu zu beginnen. Kümmert euch darum, dass ihr wieder Spaß habt. Geht mit ihr alle. Sie soll mal wieder richtig verrückt sein. Geht heute Abend aus und feiert. Tolle Idee. Bist du Single? Ja. Bist du schwul? Nein. Hast du einen Job? Nein. Weißt du, ich hab keine Angst, dass du mich vergisst. Als wir uns kennenlernten, hat sich unser Leben verändert. Und jetzt ändert es sich wieder. Oscar-Preisträgerin Hilary Swank, Jared Butler, Lisa Kudrow, Harry Connick Jr., Gina Gershaw, Jeffrey Dean Morgan und Oscar-Preisträgerin Kathy Bates. Es ist, als ob Jerry mir den Weg zeigt. Klingt idiotisch, oder? Ich wünschte mir auch einen Toten, der mir Sackfuss lang geht. Yes, ich liebe dich.